furien von hermione von peuschen fremd schauen in menschen leben sie hinein mit ihrer grellen augen ihrem schein an kindern gehen sie scheu und stumm vorbei kein seelenband zieht sie zum lebensmai auch erste jugend sie begreift noch nicht ihr grausen schüttern starres angesicht doch wenn ein mensch tiefer ins leben spürt wenn ihn auf dunklen pfad die schuld geführt dann nahen jauchzen sie mit jubelschrei und geben nimmermehr ihr opfer frei wild schwingend ihrer schlangen wirrgeflecht feiern die furien ihr heimatrecht